Ein Mann, der an die Schwimmen kommt, ist ins Westfall gefallen. Und dann ist ein Boot gekommen, hat er gefragt, kann ich dir helfen? Nein, der lieber Gott hilft mir. Und dann ist er weiter geschwommen. Und dann ist noch ein Boot gekommen, hat er gefragt, kann ich dir helfen? Nein, der lieber Gott hilft mir. Und dann ist er auch weiter geschwommen, hat er von uns gestorben und dann in den Himmel gegangen. Und dann ist er zum Gott gegangen und hat sie gefragt, warum hast du mir nicht geholfen? Ach du Trottel, ich habe dir zwei Boote geschickt, du hast sie alle weggeschoben. Ich habe den drehend, ich habe den, ich habe ihn gesprit. Ich habe den, ich habe den, ich habe ihn gesessen. ich bin zwei Vierge, ich bin zwei Gäuer. Ich bin zwei Vierge, ich bin zwei Vierge, ich bin zwei Vierge. Vielen Dank.